Der zu wachsame Hund von Wilhelm Busch Vom Wirtshaus kommt Herr Petermann, sein treuer Hund geht ihm voran. Padauz, da liegt Herr Petermann, weil er den Steg nicht finden kann. Und traurig schaut der Hund ihn an, doch sieh, dort naht einen Wandersmann. Mitleidig naht der Wandersmann, zu retten dem Herrn Petermann. Doch als er fasst Herrn Petermann, packt ihn der Hund von hinten an. Der Wanderer läuft so schnell er kann, im Graben bleibt Herr Petermann. Und als die dunkle Nacht voran, schlug sein Hund Herr Petermann. Moral, so du nachts gern zur Schenke gehst und heimwärts nicht so redlich feste stehst, dann halt ein Hündlein dir zumeist, was weder vorn noch hinten beißt.